Christian Morgenstern Gedichte Die Lämmerwolke Es blökt eine Lämmerwolke am blauen Firmament, Sie blökt nach ihrem Volke, das sich von ihr getrennt. Zu Bomst, das Luftschiff Gunter, vernimmt's und fährt empor Und bringt die Gute herunter, die ach so viel verlor. Bei Bomst wohl auf der Weide, da schwebt sie nun voll Dank. Drei Jungfrauen in weißem Kleide, die bringen ihr Speis und Trank. Doch als der Morgen gekommen, der nächste Morgen bei Bomst, Da war sie nach Schrimm verschwommen, wohin du von Bomst aus kommst. Drei Jungfrauen in weißem Kleide, die bringen ihr Speis und Trank. Drei Jungfrauen in weißem Kleide, die bringen ihr Speis und Trank. Drei Jungfrauen in weißem Kleide, die bringen ihr Speis und Trank. Drei Jungfrauen in weißem Kleide, die bringen ihr Speis und Trank. Drei Jungfrauen in weißem Kleide, die bringen ihr Speis und Trank.